Was in diesem Video passiert Ja, Digga Ah, hör doch auf jetzt! Ich hör dich auf, Digga, komm hier Digga, Digga, hä? Digga, Flakes! Mann, jetzt hör auf damit! Ich meine das jetzt ernst, Digga Ich meine das, Street Talk, ernst Yo, Leute Was geht? Flakes, ja Es ist ein bisschen ungewohnt, Leute Ich weiß es Ich glaube, ich hab sowas nur einmal gemacht Zusammen mit Denex Und heute ist Lumix mit am Start Aber es wird kein normaler Deathrun, Leute Sondern ich werde heute Lumix so richtig pranken Bis er den Deathrun verlässt Ich hoffe es, dass er so richtig ausrastet, Leute Und mal schauen, was er dazu sagt Checkt auf jeden Fall noch meinen Merch ab Es gibt richtig nice Hoodies, wie ihr hier sehen könnt Mit einem Schilddrank und ein Streamsniper Motiv gibt es auch noch für die Streamsniper unter euch Und jetzt würde ich sagen, entmute ich mich Und let's go mit dem Video Und tragt auf Ehre meinen Crater Code Flakes im Itemshop ein Kuss geht raus an jeden, der es macht Lumix, bist du am Start? Yo, hi Ja, ja, ich bin hier Was geht? Ich werde heute mit dir ein Deathrun machen Aber nicht einfach so Sondern um 500 Euro Wer hast du am Start? 500 Euro? Okay, ja, das hört sich gut an Also wenn du Bock hast, 500 Euro zu verlieren Ja, klar, bin ich dabei Digger, warum nicht? Nimmst du auf? Ich nehme auf Okay Dann gehe ich dann mal weiter hier Okay Hallo, bleib versteht Oh nein Bro, du musst wissen Ich bin richtig schlecht Ich bin sowas von schlecht Guck mal Oh, er tanzt Ja, komm Wie ehrenlos bist du denn? Gönn dir mal Ja, ne? Na komm, guck mal Ich bin sogar Ehrenmann Ich warte sogar auf dich, Flex Schau, wie ich ein Ehrenmann bin Schau Du bist ein Ehrenmann Leute, ich bin gerade gemutet Es wird Zeit für den ersten Prank So, warte Ja, warte, ich geh vor Digga, ist dein Ernst Block doch nicht, Mann Hä? Digga, du hast geblockt, Mann Ach so, ich hab geblockt Okay Ja, dann komm jetzt Komm, ich warte auf dich Ja, ich warte auf dich Komm Digga Was soll denn das, Digga? Mal ernsthaft Ähm Das zählt nicht Bro, ähm Hallo, das zählt nicht Was, das zählt nicht? Alles ist erlaubt Und du willst 500 Euro Gewinn, Flex Ah ja, du schaust schon so aus hier Ja, wie wär's, wenn du mal hierher kommst? Ja, komm Ich werd die 500 Euro Oh ja, moin Äh, easy mitnehmen Ja, komplett easy Äh, hast du eigentlich schon oft, Defruns, gemacht? Ich will dir ehrlich Ich mach es jetzt selten, Defruns, deswegen Aber ich bin trotzdem noch besser als du, Flex Das wirst du sehen Du bist besser als ich, oder was? Ja, klar Schau doch, guck mal Easy, easy clap hier Guck mal, ich mach an dir vorbei, schau Wo bist du? Ja, moin Es vor mir Schau mal Das kann doch nicht wahr sein Nein, ich schaff diesen Sprung nicht Was soll das? Ja, komm, ich warte sogar auf dich Ich bin Ehrenmann Ich warte sogar, Flex Leute, ich bin gerade gemutet Ich bin so sauer auf ihn Ich werd ihn jetzt die ganze Zeit spitzhacken Er muss einfach ausrasten, Leute Okay, Bro, ich, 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 ich Ich komme Ja, komm, komm, ich warte sogar auf dich Oh, easy, okay, okay Lass dich sogar vor Darf ich vor? Okay, okay, okay Auf Ehre Ich will dich ja nicht verlieren lassen, Flex Gib dir Ich will dir eine klitzekleine Chance lassen Schaust du? Äh, ja, ich hab's geschafft Oh, zack Äh, äh Du bist Ey, das ist so schwer Was ist das für ein Defrun? Wahrscheinlich sind wir voll die Noobs Und die Leute denken, äh Ist doch voll der easy Defrun Leute, schreibt mir in die Kommentare Ist das wirklich ein easy Defrun oder nicht? Äh, ja moin Du hast es geschafft Ja, ich hab's geschafft Schau mal Äh, wie viel spielen wir? Um 5 Euro, oder? Ich hab gehört 5 Denker, hör doch auf, Mann Flex, lass uns Ich bin der Beste Ich bin der Beste Warum bist du so weit hinten? Lass das, Bro Äh, du bist ja voll weit hinten Äh Ja, komm, ich will dich auf Guck, schau Schau Hör doch auf jetzt, Mann Äh, Bro, alles gut bei dir? Ja, das zählt nicht Was für das zählt nicht Wir haben keine Regeln ausgemacht, oder? Ah, nein Nein, nein, nein Du darfst dich aufholen Das ist direkt Karma Guck mal, ich springe rein An dir vorbei hier, schau Wie, du springst Na, guck mal, ich bin schon hier bei dir Hör doch auf jetzt, Bro Licka Leute, ich werde weiter und weiter machen Bis er komplett ausrastet Und raus aus den Defrun geht Und ich automatisch gewonnen habe Einfach nur Karma Was habe ich da gerade gehört? Haha Einfach nur Karma, schau Ja, wahrscheinlich Karma Ich spring jetzt hier an dir vorbei Zack Ja, und landest auf dem Boden Hallo, das war geplant Hallo Das war geplant Das war geplant Dass du da unten landest, oder was? Schau mal, ich gehe jetzt hier easy durch Beim ersten Mal Schau, ich springe jetzt hier ins Ziel Und easy Ähm, ich brauche dich ja Hier gar nicht mehr aufhalten Du bist ja eh lost Ich würde sagen Ich gehe jetzt einfach weiter hier Würde ich sagen, oder? Nein, ich hole dich jetzt auf, schau Was? Wie? Wo? Was? Nein Ähm, du bist komplett lost Würde ich sagen Ich bin nicht lost Das steht da unten Du bist ja lost Als wenn wir duo zocken Ich bin nicht lost Schau mal, guck mal Ich hole dich jetzt auf, Flex Schau doch Hier, schau Ja, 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 mach Komm Pass auf Schau Zack und zack Und Block doch nicht Flex, Mann Lass mich doch durch Bro Ähm, was ist denn passiert? Digga, Mann Ja, komm, ich höre Hör auf jetzt Digga Was ist, Bro? Bro, rede doch mit mir Ja, okay, ich höre auf Komm Besser ist das Besser ist das Ich hätte es geschafft Ich hätte es geschafft, Mann Digga So, warte Jetzt aber, warte Let's go Leute, ich bin gerade gemutet Ich werde den jetzt einfach blocken Ich werde den nicht mehr hauen Sondern blocken Oder ich mache einfach beides, Leute Ich will einfach, dass er ausrastet Holy moly Die 500 Euro gehören mir Wo muss ich denn jetzt hier lang? Flex muss auf Egal, wie oft ich jetzt hier verreckt Die 500 Euro sind meine Das ist ja klar, ne? Hä, wie, für dich, oder was? Hä, die kannst du jetzt schon mal abgeben Klar, egal, guck mal Egal, wie oft ich jetzt hier rein schaue Schau mal Ich habe es jetzt geschafft Ich gehe jetzt hier easy durch Ich will dich jetzt easy aufholen Pass auf, zack Und Sprung Und Sprung Und Sprung Und ich habe es geschafft Hast du gesehen? Hast du gesehen? Okay, und den Sprung, der fehlt doch noch Den habe ich aber auch easy, Digga Hör doch auf jetzt, F***ing Lass mich doch durch, Digga Ähm, Bro, warum bist du so laut? Kannst du mir das sagen? Ja, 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 genau Ähm, ich mache doch gar nichts Ist doch alles gut Guck mal, wie weit ich bin Nein Ja, ja, genau Genau Schau schon so aus Du bist ganz gechillt am Start, oder? Ja, ja, klar Schau mal Ich spring jetzt hier Und zack Und easy, ich bin hinter dir Komm, machen wir ein bisschen schneller hier Ja, Bro, du bist doch bestimmt hier einer Der die ganze Zeit Guck mal, ich bin vor dir Schau, ich habe den nächsten Checkpoint Hier, schau, easy Oh, das kann doch nicht sein Easy, komm, easy Ich kann jetzt die 500 Euro schon mal abdrücken hier Ja, wahrscheinlich Kann es eigentlich Hey, woher willst du eigentlich 500 Euro haben? Arbeitest du überhaupt schon? Also, ja, YouTube geht voll klar So, weißt du Und das Ding ist Ähm, ich brauche mir gar keine Sorgen machen Ob ich das Geld hätte, oder nicht So, weil ich wäre halt safe An dich bezahlen müssen, so, weißt du Ich nehme mir einfach mal so 500 Euro mit Ach so Du bist dir wirklich sicher, oder was? Ah, ja, natürlich Schau doch Wie ich hier jetzt gleich passieren werde Also Oh nein Das war ja mega knapp Das war mega knapp Okay Ich habe, seit ich mit der nächsten Deathrun-Video aufgenommen habe Kein Deathrun mehr gemacht No joke Ja, guck mich an Schau, guck mal Ich, guck mal Ich habe es jetzt gleich Nice Ja, das ist mir gerade auch passiert Ich bin hier die Schneekönigin Äh, äh, ähm Benny Boy Äh, du weißt Bescheid Siehst du hier meinen, äh, meinen Umhang? Ja, easy Kannst du dir so Ey, kannst du dir so einen teuren Umhang überhaupt leisten Nachdem ich dich hier Doch auf jetzt, Digga Bro, ich hätte es geschafft Ich wäre durch, Mann Ich wäre durch Wie, du wärst durch? Ich hätte es geschafft, Digga Würdest du nicht alle 5 Minuten mich K.O. schlagen oder blocken, Mann? Ich werde nicht jetzt wieder verkackt, Digga Dann raste ich aus Äh, ey, Flakes Ganz kurz Äh, äh Unfall, Digga So, weißt du Und kann das auch bitte raus dann So, Digga Okay Digga Hä, bist du gerade, ähm Höre ich da gerade in deiner Stimme, dass du ein bisschen mad wirst? Nein, gar nicht Weil du verlierst Ja, Digga, du blockst mich doch die ganze Zeit Du blockst mich doch die ganze Zeit Bro, äh, ich sehe dich da drüben Wenn ich nach rechts schaue Ja, ich sehe ich deine Facecam Ähm, schau mal du zu mir Ähm, wenn du zu mir schaust Dann siehst du hier einen Pro Einen Deathfront Pro Hast du mich gesehen hier drüben? Ja, ja Flakes Hallo, ja Guten Abend Siehst du wie ich aussehe? Ja, klar 500 Euro Gewinner Äh, so sehe ich aus Also du meinst, also du darfst abtreten an Ja, wenn du mir hier den Weg versperrst Dann muss ich dich da weghauen, kann das sein? So, easy peasy Ich gehe dann mal weiter Alles ist dann alles raus, ist dir klar, ne? Ich habe da keinen Bock so mit der Aufnahme zu machen Wenn du nicht so rumtrollst Oh mein Gott, Leute Ich bin gerade gemutet Ihr hört schon in seiner Stimme Er hat schon gar keinen Bock mehr Er hat komplett keinen Bock mehr Er ist kurz davor, den Deathfront zu verlassen Mal gucken, ob das klappt, Leute Ey, Bruder, ich sag dir Ich leffe, du noch den Deathfront, wenn du so weitermachst Lass mich jetzt bitte durch Ja, okay, ich höre auf No joke Er ist echt blöd für mich Ja, ich sehe an dir vorbeiziehen Hau rein, Flex Tschau Hä, wieso machst du jetzt diesen hier? Ja, na klar, guck mal Die sind meine, Digga Schau Wie viel Level hat der Deathfront noch mal? Ja, auf jeden Fall Bruder, du wirst Guck mal, du bleibst sowieso jetzt her Guck mal, du verkackst die ganze Zeit schon hier Schau, Flex Schau mal Haha, wo bist du, dein Flex? Ich seh dich gar nicht mehr Hallo, hallo Schau mal, ich tanze schon Komm doch her, komm doch her Du weißt schon, dass du ein Level nach hinten gegangen bist, Bro Äh, ich geh dann mal weiter, oder? Na Pff Pff Dink Nein Du hast getanzt und bist ein Level zurück Das hast du verdient Das ist die Respektschelle Hör auf Blocken jetzt, Digga Digga, hör auf jetzt Hör auf jetzt, Digga Hör auf Achtung, ich konzentriere mich jetzt Mal das Concentration Move Achtung, pass auf Concentration Move Ich bin dabei zum Schauen Hier Ja, ja, ja Let's go, let's go, let's go, let's go Ich glaub, das war's komplett, oder? Digga, pass auf Weißt du, die 500 Euro sind schon mal Guck mal, ich wär schon längst vor dir Würdest du nicht so ständig so blocken So, weißt du, Digga Ich block doch gar nicht Na Du schlägst mich immer K.O., weißt du Ja, aber das gehört doch dazu, oder nicht? Ja, genau Seh ich auch so Ja, aber, ähm Ja Ah, hör auf jetzt Bro So wie du da rumschreist Müsst du gleich Nachbarn zu dir kommen Kann das sein? Ich hab keinen Bock mehr, Digga Ich hab keinen Bock mehr Tag, du bist vorher Ich schaff die Ha, du bist einfach nur schlecht, Flex Du bist einfach nur schlecht Ich bin schlecht Ich war vor dir hier Ich war vor dir hier, das weißt du Ja, ja, guck mal, was? Ich bin vor dir hier Ich bin vor dir, Digga Du klein Ich bin echt kleine Prinzessin, ne? Kleine Prinzessin wolltest du sagen, oder? Ja, natürlich bist du eine kleine Prinzessin Du kommst ja auch nicht weit Oh, Mann Es geht hier um 500 Oh, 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 oh Lack, guck mal, das ist einfach nur Lack, Digga Einfach nur Lack Guck mal, du lackst einfach nur rein Ja, lach doch noch, lach noch Ja, ruhig, lach dich kaputt Lach dich kaputt, Flex Weißt du was? Ich werd jetzt kommen Guck mal, pass mal auf Ich werd jetzt kommen Easy Nein Hör doch auf, noch zu lachen, bitte, Digga Bro, äh, meine Frage Willst du einfach aufgeben? Ich geb nicht auf, Digga 500 Euro sind meine, Digga Nein Hör doch auf, jetzt Digga Jetzt war Retalk Retalk jetzt, hör auf, Digga Hör auf, jetzt, Digga Hör auf, ich, ich, guck mal Hör auf, jetzt Hör doch auf Ich werd durch, Digga Ich werd durch Ähm, Bro Ich darf das aber trotzdem hochladen, oder? Mit deinen Ausrastern hier Jetzt cuttest du alles raus, Digga Ich soll das rauscutten Ja, du cuttest das raus, Digga Ja, okay Ich cutte alles raus Einverstanden Ja, einverstanden So, jetzt aber, jetzt Guck mal, ich werd durch gewesen Aber du musst mich immer pickaxe und blocken Hä, ich hab doch grad gar nichts gemacht Ich stand doch nur da Aber davor, Bro Pass auf, okay, jetzt aber Okay, ich, ich hab mein Zauberstab Sim, Salabim Du schaffst Ha, ha Ja, Karma Ha, ha, Karma Hier Äh Und Leute Lasst mal ein Like da Wenn ich öfters Deathruns machen soll Bei 5000 Likes Gibt's direkt noch nen Deathrun, Leute Und nen Deathrun, wo ich Lumix so richtig pranken werde Da werde ich mir was Gutes ausdenken Aber jetzt muss ich mich hier beeilen Das geht nicht, Bro Oh Oh mein Gott, Leute Ich hab hier was gefunden Ich hör dich auf, Digga Komm hier Digga, Digga Hä Hä, Digga Fick Mann jetzt Hör auf damit Ich mein das jetzt ernst, Digga Ich mein das, Streettalk, ernst Hör doch auf Hör, hör auf Hör auf jetzt, Digga Hör doch auf jetzt, Bro Hör, hör auf Lass das, lass mich jetzt durch Warte, ich hol dich jetzt auf Pass auf, Digga Digga, Digga Fick doch so nicht, Mann Digga Bro Nein Karma, Digga Flake, siehst du das? Siehst du das, das nennt man Karma Ich seh nur nen schwarzen Bildschirm Ich seh gar nichts Ist das dein Ernst gerade? Wo bist du denn? Hä, wie soll man das denn schaffen? Ja, Bro Was denn? Ich schau zu Ja, Digga Guck mal Pass mal auf Ich hol dich jetzt voll auf Du bist safe noch hinter mir, Digga Pass mal auf Was ich jetzt mach, Digga Okay, okay Ich schau Ich bin trotzdem besser als du Ey, Flex Ich weiß gar nicht Du kannst 500 Euro jetzt schon mal rausholen Was machst du da? Du verlierst dir Du fühlst dich jetzt cool, ne? Ey, schaut euch meine Typen an, Jungs Guck was ihr macht Flex, das sind jetzt meine 500 Euro Wenn du so weitermachst, ne? Das sind selbst meine dann Du weißt Schau mal, Flex Was ist los? Du bist einfach lost Schau mal Du bist einfach nur lost Haha Hey, ist das dein Ernst? Fang jetzt nicht auch damit an Ja, guck mal Ich bin einfach besser als du Siehst da rein Du bist besser als ich Ja, schau dir mal, wo ich bin Schau mal, ich tatsächlich auch sei da So, Achtung Schau mal, Tschüss Achtung nochmal Ich, ich, ich Schau dir zu Tschüss Hoffentlich schaffst du es nicht Hoffentlich schaffst du es nicht Tschüss, Flex All rein Ey, das ist jetzt nicht dein Ernst Ich muss es jetzt auch schaffen Also, du kannst die 500 Euro gerne schon mal rausholen, Digga Weißt du? Du kannst die gerne schon mal rausholen Ich warte sogar auf dich Okay, warte auf mich Eine Ewigkeit später Oh mein Gott, Leute Ihr wisst gar nicht, wie lange ich jetzt dafür gebraucht habe Bestimmt sind jetzt 15 Minuten vergangen, oder? Ja klar, weil du eigentlich nur schlecht bist, Digga Weil ich einfach schlecht bin Ja klar, Digga Ja, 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 genau Mach halt weiter Leute, ich werde ihn jetzt die ganze Zeit, nachdem er gespawnt ist, töten Bis er leftet Digga Digga Hör doch einfach auf jetzt, Bro Was ist denn deine Mission, Bruder? Ich habe keine Mission Digga, du bist Digga Ich meine, Digga, hör auf Ja, okay, ich hör auf Ich hör auf Nee, dann lass Bitte, bitte, bitte Okay, bitte Was auch mal Hör Gottverdammt Du jetzt einfach Auf damit, Bro Was ist denn deine Mission, Digga? Ja, Digga, ich lefte gleich, Digga Ich lefte gleich, Bro Weißt du was? Kack auf die 500 Euro behalten, Digga Ich habe keinen Bock darauf, Digga Hör doch auf Okay, Leute Müsste jede Sekunde liefen, glaube ich Pass auf hier, Digga Schau, ich mache jetzt hier Jump und dann Warte Ja, mach mal, mach mal Jump Komm, mach Jump Ja, ja, let's go Easy Ich habe den Checkpoint nicht bekommen Nee, Digga Ich habe den Checkpoint bekommen Du, was? Was? Ja Ich schau mal, hallo Ja, wer ist jetzt? Nee, Digga Ich bin hier ehrlich froh Weißt du was? Was? Soll ich dir was sagen, Digga? Ja, was denn? Weißt du was? Hier, behalten 500 Euro, Digga Ich lefte jetzt, Digga Ich habe keinen Bock drauf Hier, gönn hier Schau, schau Hier, Digga Mach weiter Hat aufgegeben Hat deine Welt verlassen? Ist das dein Ernst? Ja, Digga, ich habe keinen Bock darauf, Digga Was soll denn das? Du pickaxest mich die ganze Zeit Du spawnst mich hier Digga, das macht so keinen Spaß, Digga Bro Digga Sag zu meinen Zuschauern, hallo Leute, wir haben es geschafft Wir haben ihn zum Rage Quit gebracht Es hat einfach geklappt, Leute Was sagst du dazu, Lumex? Also, warte mal Du hast es jetzt aufgenommen Oder wie auch? Klar, wir haben so getan Als würden wir einen Death Run machen Aber ich wollte dich gewinnen Sondern ich wollte dich zum Rage Quit bringen Deswegen habe ich das extra gemacht, alles Digga Ist das dein Ernst? Das war jetzt ein Prank, oder was? Das war ein Prank Mal auf einer anderen Art Nicht im Duo-Modus oder Solo Sondern hier Auf die Art und Weise Digga, okay Ich weiß, wie ich gerage bin, Digga Du pickaxest mich und pickaxest mich, Digga Ich glaube, du wirst jetzt nie wieder mit mir einen Death Run machen Ich werde nie mit mir einen Death Run machen, Bro Aber ist alles gut zwischen uns, oder? Ja, ja, alles ist Okay, Leute, ihr habt es gehört Lasst auf jeden Fall ein Like da Wenn ihr mehr solche Videos sehen wollt Und ein Abo Wir sind kurz vor den 300.000 Abonnenten Checkt auch Lumex ab Link ist unten in der Beschreibung Und dann würde ich sagen Sehen wir uns im nächsten Video Haut rein Euer Flakes Ciao Ciao